So, heute der Vergleich Carbon gegen das alte Flaggschiff Hurricane bei ein bisschen mehr Wind, einer guten 3 bis 4. Also viel Spaß beim Video.
habt es gesehen, von der Segelperformance sind hier keine riesigen Unterschiede gewesen. Mal ist der eine ein bisschen schneller, mal der andere. Also da macht Grabner einfach grundsätzlich seine Hausaufgaben gut und hat einfach zwei tolle Boote designt, die einfach grundsätzlich schnell segeln. Was man merkt, ist, dass der Kipppunkt beim Hurricane wesentlich schneller einsetzt. Also man quasi schneller auf einer Kufe segeln kann oder auch schneller die Kentergefahr wäre. Liegt einfach am höheren Gewicht aufgrund des Mastes. Und ansonsten aber zwei wunderbare Boote, die wirklich richtig schnell sind und ja, eigentlich keine Wünsche offen lassen. Mit dem, ich hoffe, das Video hat euch Spaß gemacht und wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao!